Und hier hat der Kunde über Euro durch unser Gutachten bekommen. Stell dir vor, du willst mit deinem Auto in die Türkei fahren und anstatt dass alles normal läuft, wie immer, passiert dir etwas, das, wenn du es jemandem erzählen würdest, er es dir nicht glauben würde. Auf dem Weg in die Türkei landest du irgendwann in Serbien auf irgendeiner Autobahn und merkst, dass irgendwas ganz, ganz, ganz komisch ist. Dein Auto fährt auf einmal nicht mehr richtig und dein Motor macht ganz komische Geräusche. Du hältst an, schaust dir das Auto an und was du da siehst, glaubst du selber nicht. Ein Vogel ist in dein Auto reingeflogen. Das ist nämlich einem Kunden von uns passiert, der im BMW X3 M40D fährt. Also kein günstiger Wagen. Und hier hat der Kunde über 16.500 Euro durch unser Gutachten bekommen. Nur wegen diesem kleinen Unfall.